Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Conga 4090. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Conga 4090 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder den Bürsten hindeuten. Diese Geräusche entstehen oft durch Schmutz oder Ablagerungen, die sich im Gerät ansammeln. Ignorierst du das Problem, kann es zu ernsthaften Schäden führen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, ein weiches Tuch zur Reinigung und eventuell Ersatzbürsten für deinen Conga 4090. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Achte darauf, dass du es vom Stromnetz trennst. Verwende den Kreuzschlitzschraubendreher, um die Schrauben an der Unterseite zu lösen. Hebe vorsichtig das Gehäuse an, um Zugriff auf die inneren Komponenten zu erhalten. Suche nach dem Motor und den Bürsten, dort, wo die Geräusche herkommen. Wenn du die Bürsten gefunden hast, überprüfe sie auf Abnutzung oder Verstopfungen. Um sie zu entfernen, löse die Schrauben, die sie an ihrem Platz halten, und ziehe sie vorsichtig heraus. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze die neuen Bürsten ein und befestige sie wieder mit den Schrauben. Stelle sicher, dass alles fest sitzt, aber ziehe die Schrauben nicht zu fest an, um Schäden zu vermeiden. Schließe das Gehäuse wieder und prüfe, ob die Geräusche verschwunden sind. Teste das Gerät, indem du es einschaltest und überprüfst, ob alles reibungslos funktioniert. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, solltest du deinen Conga 4090 regelmäßig reinigen und sicherstellen, dass keine Haare oder Schmutz die Bürsten blockieren. Achte darauf, das Gerät nach dem Gebrauch an einem trockenen Ort zu lagern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.